Hallo, heute wieder eine kleine Vorlesestunde. Ihr kennt das schon von den ersten beiden Büchern, die ihr hier auf dem YouTube-Kanal findet. Und zwar lese ich aus meinem dritten Buch heute vor, was auch das neueste ist. Prost und Prosa, die meisten Unfälle passieren im Haushalt. So sieht es aus. Wunderbar. Erhältlich in allen schlecht sortierten Buchhandlungen und bei mir zum Beispiel. Zu meiner Person, Jahrgang 1964, aufgewachsen in Wolfsburg, zwei Brüder, beide jünger, Zonenrandgebiet. Ein paar Kilometer weiter ging ja schon die DDR los. Musik gab's auf Vinyl, vom Leben auf die Fresse und Internet war noch weit weg. Sozialisation zwischen Priegelblumen, Dieter Thomas Heck und Ilja Richter. Transiträume, Trips nach West-Berlin, ohne Navi. Keine Pickel, aber Abitur, logisch. Schon damals sehr interessant, Mädchen. Studium in Bamberg, Schwerpunkt Tresen und Tussis, Anti-AKW, Friedensdemos, WG-Wohnen, Petting statt Pershing, kaum Kiffen, kein Sport. Dazwischen immer mal wieder Vorlesungen und Seminare der Germanistik, Politik und Kommunikationswissenschaft. Das dazwischen dann zwischenzeitlich erfolgreich abgeschlossen, mit Diplom, wen's interessiert. Im Anschluss Dauerlebenslauf als Redakteur, Callcenter-Clown, Arbeitsloser, Schreiben als Überlebensmittel. Ich weiß inzwischen, Humor ist auch nur eine Form der Hysterie und all jenen protestantisch-pädagogischen Verlautbarungen zum Trotz, ja doch, Alkohol ist eine Lösung. Jetzt also das Projekt Prost und Prosa, klar, weil Lyrik und Laien doch etwas gewöhnlich rüberkommt, wie ich finde. Jahrgang 1964. Aufgewachsen in Wolfsburg, Zonenrandgebiet. Inzwischen schöner Wohnen in Otterfing, Bayern. Die ersten Freunde sind bereits gestorben, kritisches Alter, sagt man. 2 Tage vor der Beerdigung meines Vaters starb Tom Petty. Nicht das Missverständnis entstehen. Ich war mit Tom Petty nicht befreundet. Ich mag nur seine Musik. Mein Vater hat Tom Petty nicht gekannt und umgekehrt wohl auch nicht. Was mich noch betrifft, ich habe 3 Lyrikbändchen mit launigen Versen herausgebracht, selbst Verlag, Logo und immer noch keinen Literaturnobelpreis. Ich bin dabei nicht beleidigt. Ich sag ja nur. Scheiterhaufen. Als Lebenslauf ein Haufen Scheitern. Stück für Stück so durchgescheitert, fragt man sich jedes Mal, wie weiter. Und ist nach jedem zurück ein kleines Stück gescheiter. Nichts da. Mach nicht meinen Weg, laufe hier halt nur rum. Ich hab keinen Plan, schau mich nur so um. Ich habe kein Ziel, gehe nicht über los, muss über nix reden, ich denke halt bloß. Nichts wird schon werden, weil alles schon ist, weil Blumen nicht sprechen und ich nichts vermiss. Will mir Meineide leisten, habe Liebe geschworen, die Fassung bewahrt und nix mehr verloren. Land in Sicht. Ich will kein Land in Sicht, keine Silberstreifen am Horizont und sonst auch nicht. Ich will kein Licht am Ende in diesem Tunnel, in dem ich dann die Dunkelheit verschwende. Ich wollte mehr vom Meer, wie weite Wolkengebirge am Horizont und dahinter kein Hinterher. Ich wollte Schatten, der nichts spendet in diesem Tunnel, so dass mich dort kein Licht noch blendet. Das geht. Das ist alles vorbei und lauert immer noch hier. Das geht keinen was an. Das geht immer weiter. Das geht, weil ich's kann. Pass bloß auf. Pass bloß auf, dass du nicht verwelkt vegetierst, enden und beendend als Wrack und darauf angewiesen bist, dass dich jemand füttert bei diesem langen, verfickten Finale zwischen Schiffe versenken und Rentenbescheid.
dass dich nichts erschüttert, weil es dich nicht mehr erreicht nach all diesen vergeblichen, verblichenen Jahren, prall gefüllt mit Fürsorgen und Vorsorgen und Nachsorgen und stoischem Stolz auf ein grell grünes Leben im Hoffen darauf, dass es immer so bleibt. Bewusst im Bewusstsein und zusammengebissenen Zähnen und banges Bücken und Brücken zu ewig alten Ufern mit all deinem Unterdrücken und Wunderwut im Bauch. Ein Gefühl wie kurz vorm Kotzen, zusammengekauert, klammernd hinter Speichelfäden und dann runterspülen mit diesem säuerlichen Geschmack, einen Zungenaufschlag weit entfernt vom grau gewölbten Gaumen. Weiter und heiter, wollen und aufstehen und Chancen wahrnehmen, obwohl dich hier doch schon längst keiner mehr wahrnimmt. Für was ist jetzt diese Quittung? Eine Rechnung hattest du doch nie aufgemacht. Pass bloß auf, dass sie dir dann nicht doch in den Arsch treten, so kurz vorm Abtreten und alles, was du da noch abtrittst und abstreifst, wie Hundescheiße von deinen Schuhen riecht, wie ein raues Röcheln. Ein müder Abklatsch deiner Illusionen, eine Mischung aus Unwissenheit und Selbstbetrug, Leugnen und Lügen, dieses Unwahrhaben wollen, obwohl du doch schon immer diese stumpfe Ahnung mit dir rumschleppst, erfolgreich weggespült, aber gefühlsecht. Ein vergebliches Aufbäumen einer unter Konventionen und Sozialisationsballast, Schützengräben im Scheidungskrieg, Rasenmähen am Samstag und Mittwochs immer zur Therapie. Viel Hodenturnen und Eiertanz, aber auf jeden Fall fit fürs Rattenrennen. Entschuldigung. Pass bloß auf, dass dir beim Aufpassen keiner zuschaut. Showtime und immer links und rum in der Manege mit aufgeschminktem Lachen, das klingt wie Würgemalen nach Zahlen. Weit und breit keine Wärme, aber dafür gnadenlose Hitze, hecheln und heucheln für die Formularfix im Leitzland. Bei Verkehrskontrollen zückst du regelmäßig deinen Organspendeausweis, weil dir der da immer brutal an die Nieren geht. Sprünge im Wandereck, Laufen im Kreis, Stand und Punkte, die nicht deine sind, aber wozu auch, wenn du nicht aufpasst. Manchmal ziehe ich mich an, manchmal ziehe ich mich aus, manchmal lege ich mich hin, manchmal stehe ich dann auf. Manchmal geht es ganz gut los, manchmal geht so gar nichts mehr, manchmal bin ich auch randvoll und manchmal bin ich einfach hier. Manchmal denke ich einfach, manchmal sage ich zu mir, mach mal. Und dann bin ich manches Mal lediglich nur manchmal. Wir waren nie da. Wir haben alles begriffen, aber nichts verstanden. Wir haben alles gesehen, aber nichts mehr durchschaut. Wir waren nie da, nur einfach vorhanden. Wir haben alles gewusst, aber nichts mehr geglaubt.